a snowboard on his back. He said, "And now I'm flying like an angel to the sun. My feet are burning and I grip into another world." Hora exacta. 11:30. Na, dann packen mer's halt so. Schlaf noch halber. Sicherer Bereich entdeckt. So, servus, grüezi und hallo. Hab ich das Mikro wieder vergessen zum Einschalten. Mute, da hilft's mir gar nix. Neuer Charakter. AFT. Ziehen. Nicht unbedingt jetzt da die spannendste, ja, Aktion. Aber unerlässlich, ich brauch Materialien. Hilft nicht. Ich weiß jetzt, wie Dragos Leute den Nachschub für China herschaffen. Pier 26. Eine Wache hat Rikers gesehen, die Kisten in diese Richtung getragen haben. Wir haben nicht genug Leute, um den Pier zu sichern. Aber China darf den Nachschub. Mein Set is So sieht's im Moment aus. am Arsch. Mir egal, wen Sie dafür ausschalten müssen. Erledigen Sie das. Einfach das dabei, was ich gekriegt hab. Hol die Rüstung. Tragbares Gerät erkannt. Probieren mer's einmal. Ui, da stehen noch ein paar. Na. Bleibt er nicht um? Die umschalten, weil. Na. Ui, da haben wir Handschuhe. Ah. Ja, das sind nicht zum Tragen. Die sind nicht schlecht. Was haben wir da? Speer. Aber so ein Schultel nicht. Bringt mir nix. Glaskanone, ja genau, Loch im Kopf. Na. Dragovs Nachschub darf China nicht erreichen. Hey, ist Nachschub. No. Hoffentlich sind wir nicht zu spät. Sehen Sie sich um. Mal schauen, was Sie finden. Habt ihr es nicht gehört? Was denn? So was von daneben schießen, das hält den Kopf nicht aus. Das hält nicht rum. Also. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wo ist denn? Ach, da oben ist wieder der Scharfschütze. Hilft nix. Wo ist denn jetzt der da hinten hingekommen? Da ist er. Kuckuck. Guck mal, da bin ich. So ein scheiß Zielwasser. Ja, mit so einem Low-Level ist das gar nicht so einfach da. Man lässt nicht so viele Leute ein leeres Gebäude bewachen. Die Rikers wollen hier irgendwas. Aktuelle Luftaufnahmen zeigen einen Chemikalienaustritt im Osten und einige Rikers im Norden. Das könnte mit Kinas Biowaffe zu tun haben. Checken Sie beides. Wir müssen wissen, was da los ist. Will schon. Aerosolchemikalienausrüstung entdeckt. In Dicken da, hey, wo ich was sehen. Schwere Verwundung entdeckt. Mann, ich seh nix. Net viel besser. Exothermische Reaktion eingeleitet. Aerosolchemikalien zerstört. Das Echo auch noch schon. Und das da? Das ist 216. Das geht. Nein, das tut es nicht. Diese Mischung verteilt sich nicht korrekt unter Druck. Wir befolgen deine Anweisung. Wenn du eine andere Formel hast, dann nur zu. War doch noch so e Kiste irgendwo. Haben wir jetzt da, warte mal. Ich störe ja nur ungern die Party, aber ich hab die Analyse von Isaacs Daten aus der Wall Street beendet. Sieht nicht gut aus. Die Anwendungsfälle schließen Aerosolverteilmechanismen und Virenzuchtkulturen ein. Oh, shit. Ryker hilft Keener bei seiner Biowaffe. Wir müssen diese ganze Operation stoppen. Agent, sichern Sie die Nordseite des Piers. Der Nachschub, den die Rikers vorbereitet haben, muss in Flammen aufgehen. Die Rikers dürfen das Zeug auf keinen Fall vom Dock schaffen. Haben Sie verstanden? Das wieder. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, scheiß Dicke da. Der verreckt dann. Oh. Piep, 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 piep. Der. Uff. Keine Dings mehr. Keine Medikit. Keine Medikit. Oh, musst du sprechen Deutsch und nichts verstehen, oder? Oh Mann. So. Guckt's mal da wenig. Nur ja, mal schauen, was in der Kiste is. Ausrüstung hab ich jetzt net wirklich eine. Was hammer da? Tactical. Sehr gut. Treibstoffpumpe entdeckt. Können wir da noch mehr, oder? Ich weiß es net. Bereich verteidigen. Ja, da, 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 da. Kann man wieder vorne, ja. Oh. Scheiß bloß. Möcht's nicht gern. Ich bin da durchgekommen. Jetzt nur draufschießen. Und das war's. Gute Arbeit, Agent. Wir haben Chinas Biowaffenproduktion zurückgeworfen. Vielleicht glaubt er, dass er das im Sack hat. Aber da irrt er sich. Da bin ich mir nicht so sicher. Er hatte viel Zeit dafür. Vielleicht brauchen wir Hilfe von außen. Aber vorerst haben wir gesiegt. So, was haben wir jetzt da? Siedlung. Im Nebeneinsatz. Was mit normaler Pathway Pack? Jo. Dekar steuert die Cleaners von Pathway aus. Ja, da muss ich hinlaufen. Er nutzt sie, um die Reste der JTF auszuschalten. Wir müssen Dekar ausschalten. Katika. So. Das war ein bissel Hilfe nicht schlecht. Abtrünniger Agent gestorben. Drago. Faye, hier Kelso. Gibt's was Neues zu Keener? Na ja, ich habe seine Kommunikation mit den anderen Zielen verfolgt. Wir wissen zumindest, dass er noch in New York ist. Aber das Signal geht über so viele Relais, dass man nicht sagen kann, wo es herkommt. Zumindest wissen wir, dass wir keinen Geist jagen. Das fände ich nicht einmal schlimm. Dann wäre der Bastard wenigstens schon tot. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Oh. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Gruppenerweiterung aktiv. Gruppenerweiterung inaktiv. Can you help me? Some checkpoints. Low level charge. Next, Pathway Park. Story mode. Can you jump to that? There. Bad English, no France, sorry. Gruppenerweiterung deaktiviert. Gruppenerweiterung aktiviert. Hört man mich wieder so schlecht da? Na, das geht schon, oder? Muss ich das ein wenig umbauen da. So, jetzt wird's aber besser. Mit der Verständigung. Bla. 6666666. Geht schon, geht schon, geht schon. Wo is er denn jetzt? Is er hingesprungen oder net? Ja! Kajika sollte irgendwo in Pathway sein. Finden Sie ihn und erfahren Sie mehr über Keeners Aufenthaltsort. Und halten Sie Ausschau nach John. Wenn er noch lebt, müssen wir ihn finden. Wir hätten ihn einfach verbrennen können. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Isaac empfängt ein Signal aus dem Untergrund. Das könnte Kajika sein. Passen Sie auf, Agent. Wir wollen nicht noch mehr Leute verlieren. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ihr bekommt die Gnade, die ihr verdient. Identität bestätigt. John Bronson. John war ein guter Mann. So zu sterben hat er nicht verdient. Sie können jetzt nichts mehr für ihn tun. Sie müssen weiter. Feindliche Schockfalle entdeckt. Strom unterbrochen. Dieser Dreckskerl spielt mit Ihnen. Halten Sie sich zurück, Agent. Kajika ist gerissen. Agent, Sie müssen die Stromversorgung wiederherstellen. In Ihrer Nähe sollte ein Wartungsraum sein. Strom fließt. Ich habe immer noch eine Spur von Kajika. Er geht tiefer nach unten. Bleiben Sie dran, Agent. Funktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Kajika ist noch auf der Flucht. Täuschen Sie sich nicht. Wir haben ihn vielleicht überrascht, aber jetzt hat er Sie im Visier. Und hier unten hat er die Oberhand. Agent, scannen Sie den Ort und finden Sie raus, wo er hin ist. Gebietsscan ein. Karte aktualisiert. Die Cleaners haben sich offenbar vom Hugh Carey Tunnel bis hierher durchgegraben. Die Cleaners bohren Tunnel. Das gefällt mir nicht. Falls Kajika dort ist, müssen sie irgendwie an der Überschwemmung vorbei. Laut Isaac gibt es in der Nähe einen Kontrollraum. Dort kann man bestimmt das Entwässerungssystem einschalten. Dort die Regulus, merkt ma des? Die hab ich leider noch gar net, überhaupt net. Okay, Agent. Behalten Sie Kajika im Auge. Agent ist offline. Ja, dann machen wir's wieder alloa. Schalten Sie den Bastard aus. Ein Agent ist wieder verbunden. Gruppenerweiterung aktiv. Kajika ist wieder auf der Flucht. Erledigen Sie die Cleaners und bleiben Sie dran. Kajika ist jetzt im Tunnel. Bleiben Sie dran, Agent. Bald gehen ihm die Fluchtwege aus. Isaac erfasst zahlreiche Vibrationen. Vorsicht, Agent. Die Cleaners bohren Tunnel hier unten. Sie müssen an ihren Bohrer rankommen. Kein Kontakt mehr zum Unterstützungsteam. Die Division muss durchgekommen sein. Haben wir genug Sprit im Tank bis nach Haven? Vielleicht. Dann machen wir weiter. Haven. Die wollen sich bis hierhin durchbohren. Scheiße. Ich wusste, die planen etwas Großes. Das ist krass. Passen Sie auf, Agent. Der Tunnel stürzt ein. Entdeckt. Zerstören Sie diesen Bohrer! Die Cleaners dürfen Haven nicht erreichen! Treibstofflager entdeckt. Wir müssen den Bohrer lahmlegen. Rhodes, irgendeine Idee? Riesenbohrer sind nicht gerade mein Fachgebiet. Aber sehen wir uns das Ding doch mal an. Okay, Agent. Isaac meldet einen Kran, weniger Öl und einen Haufen anderes Zeug, das ich nicht kenne. Aber falls Sie auf die Steuerung zugreifen und die Treibstoffvorräte auf den Bohrkopf schicken können, sollte das reichen. Sie müssen sich um die Cleaners kümmern, solange der Treibstoff unterwegs ist. Dann leg los, ne? Sind wir hier fertig? Fast. Agent, stellen Sie sicher, dass der Bohrer kaputt ist. Ja. Aber das Letzte, was wir brauchen, ist eine Horde Cleaners, die sich das Zeug holt, wenn Sie weg sind. Wir haben schon zu viele Leute verloren. Hätten Sie Hayden geklappt, bliebe uns nichts mehr zu retten. Jetzt zurück zu Kajika. Isaac erfasst Bewegungen in den Tunneln vor Ihnen. Lassen Sie Kajika diesmal nicht entkommen. Sie werden keine weitere Chance bekommen. Die Zerstörung des Bohrers war ein Anfang. Ich weiß nicht, wie es Ihnen geht, aber ich will mich nicht jedes Mal beim Pinkeln umschauen müssen. Wenn Kajika entkommt, wird er uns jagen. Kein Druck, Agent. Diese Tunnel nehmen kein Ende. Die Cleaners haben wohl mehr Kontrolle über die Stadt, als wir dachten. Hatten, Kelso. Ohne den Bohrer haben Sie echte Probleme bei Ihren Operationen. Ich hoffe, du hast recht. Operation. Mein Kampf galt niemals der Division. Ihr hättet mitmachen können. Stattdessen dient ihr den Verrätern, die uns krepieren ließen. Kajika will Sie zu einer Reaktion provozieren. Gehen Sie nicht darauf ein. Das wird dein Ende sein, Agent. Sicht beeinträchtigt. Raus aus dem Dampf und erledigen Sie ihn. Wasserventil entdeckt. Agent, senken Sie den Wasserpegel. Dampf entdeckt. Sicht beeinträchtigt. Das ist eine Falle. Raus aus dem Dampf und erledigen Sie ihn. Ja, Regulus Build, sag ich doch. Locken Sie ihn runter und überlisten Sie ihn. Dann muss ich dich wohl eigenhändig um... Abtrünniger Agent gestorben. Rote Schildfertigkeit entdeckt. Gute Arbeit, Agent. Checken Sie, ob Kajikas Uhr etwas hergibt. Rhodes, erhalten Sie ein Signal? Leider empfange ich nichts. Shit. Er muss sich hier zeitweise versteckt haben. Finden Sie heraus, wo, und suchen Sie nach Hinweisen. Kajika ist oldschool. Er macht seine Aufzeichnungen analog und behält einige Informationen nur im Kopf. Rote Schildfertigkeit erhalten. Kajikas Ziele. Er weiß wirklich, seine Spuren zu verwischen. Fast geschafft. Deswegen wollte er auch nach Haven, um seinen Rachefeldzug abzuschließen. Sie waren wirklich eine große Hilfe, Agent. Sehr gut. Ich schicke ein Team, um Hinweise zu sammeln. Hoffentlich finde ich etwas, das mich auf Kinas Spur bringt. Gruppenerweiterung deaktiviert. Abtrünniger Agent gestorben. Jetzt, wo Kajika tot ist. Geht mei Kamera wieder net. Klumpert's. Und geht's jetzt wieder net, des Klamp? Agent ist nicht mehr verbunden. Agent, wir hatten Erfolg. Wir wissen, wo Keener ist. Auf Liberty Island. Dieser verdammte Mistkerl war die ganze Zeit in der Nähe. Parnell hatte eine geheime Hintertür zu ihren Kommunikationskanälen. Damit konnten wir die Spoofs rausfiltern. Und dank der Daten von Keeners Agents haben wir die Quelle isoliert, die von der Drohnenaufklärung bestätigt Dann geht's halt net. Er ist definitiv auf der Insel. Wir müssen schnell handeln. Diesmal darf er uns nicht entkommen. Ich bin diesmal dabei, Agent. Wir treffen uns am Fährterminal. Es wird Zeit, es zu beenden. Ja, ich kann's net ändern, gell? Geht da nix mehr. Dann geht jetzt die net. Steh am Kabel. Na. Test. Und nu? Eigenschaften. Aha. Der mag net. Der mag jetzt der net. Magst du net, hä? Ah, jetzt mag er wieder. Oder auch nicht. Test. Na? Do geht's net. Ja, do geht's. Jetzt geht's wieder. So ein Shit. So, was haben wir jetzt da? Das da. Da brauch ich Keeners Gefangennahme. 40. Was hab ich? 31. Oder so etwas. Steht denn das? 31. Da irgendein Schrott. Was haben wir noch so? Nebeneinsatz. Dieser, oh. In Kelso. Hello. Peng Saubi. Nebeneinsatz halt dann. Die Rikers sind jetzt Drachen und sitzen auf einem Haufen Gold. dass sie Munition produzieren. Mit Gold statt mit Blei. Und dass sie Messingmüll für Hülsen einschmelzen. Sind da nicht um die 6000 Tonnen Gold in der Reserve? Ja. 2 Unzen Gold. Wunderbar. Dann wohl, naja, das kann ich im Jahr selbst ausrechnen. In jedem Fall ist es krass. So krass. Zivilisten in Gefahr. Das net so oft mache müssen. Die Rikers lassen uns da nicht einfach reinspazieren. Erwarten Sie heftigen Widerstand. Die verteidigen das Gelände mit einem Geschütz. Aber damit war zu rechnen. Schalten Sie es aus, Agent. Aha, wo ist das? Ui, hau, hau. Ah, ein wenig Muscle brauchen wir, oder? Scheiß Blut. Ah, scheiß Geschütz da hin. Mal sehen, wie diese Rikers Patronenfabrik aussieht. War nur so ein Giftzwerg. So. Was hab ich jetzt gesagt, oder? Nix mehr kommt ja noch mehr. Ja. Oh mei. Und das Wort selber zusammenreißen, das schafft er. Das ist War jetzt einfach nur mal. Oh. Nu? Ah, können wir uns wieder rüber. Ja. Oh. Dazwischen darf die Queen nichts erreichen. Do hammer do irgendwas do reinstopseln kannten? Nix. Ja, do hammer was. Energie is gut. Do hammer aa schon was. Schaden. Is aa gut. Hammer do irgendwas? Do is was. MG, Waffenhandling, Waffenschaden. Das zeigt uns aber net noch an. Speer. Kann ich mit LMG net schießen. Das dät uns a wenig weiterbringen do. Eine Maske. Ah, gar keine Rüstung mehr. Scheiße. Oh. Warum hab ich jetzt mit der Maske mehr Rüstung? 37, 30, ach so. Hammer mal die do. Da ist noch ein Geschütz, Agent. Die haben es echt eilig, ihre Munition zu verschwenden. Das Gold wird unten in einem Tresor sein, aber sicher haben sie ihn abgeriegelt. Sie müssen das Sicherheitssystem lahmlegen. Schalten Sie einfach den Strom ab. Los. Jagdversion ist ein Scharfschützengewehr, MP, Schwarzmarktversion. Ah, ja, da war net viel, aber der hat schon 62. Moneymaker, Sturmgewehr. Und die Namen persönlich. Sind mit Entfernung. Immer so, ne? Kaputtschießen klappt immer. Sie sollten jetzt durch die Sicherheitsschleuse kommen. Lassen wir die Wichser mal tanzen. sollte sie um einiges zurückwerfen. Gut gemacht, Agent. Wir haben die Informationen der abtrünnigen Agents ausgewertet und klare Hinweise, dass Keener auf Liberty Island ist. Holen wir uns den Scheißkerl. Wir treffen uns am Fährterminal am Battery Park. Und dann kümmern wir uns darum. Waffen is e Scheiß. Nix gut. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. So, haben sie geglaubt, ich kann nicht mal mehr schießen. Ein Agent braucht Unterstützung. So. Kein Lebenszeichen. Ja, ich hab jetzt nicht mitgekriegt, was? Konnte nicht mehr schießen. Ja, hängt wahrscheinlich, oder? Ja. Ja. War klar. Also, hängt. Jetzt geht's, ich kann neu starten, aber Ja, halt nochmal von vorn. Normalerweise kommt das so, dass da im Prinzip ein Absturz kommt. Ja, ich spring mal gleich zu Keener. Ja, muss schnell auf Toilette, ich komm gleich. Ja, ja. Ein Agent ist offline. Ein Ein Agent ist wieder online. So, jetzt kumm ich. Oder auch nicht. So, jetzt do hammer. Hast en neuen Clan gefunden, hab ich gesehen, ja? Ja, schon länger jetzt irgendwie. Ja, ja. Ist immer was los. Ja, das stimmt. So, wo muss ich? Ah, da muss ich. Agent, die Black Tusks waren schneller und haben die Fähre gesprengt. Ich habe mich auf einer anderen Fähre versteckt. Aber alles scheint nicht. Wir müssen nach Liberty Island, um Keener zu erledigen. Aber dafür müssen Sie erst die Black Tusks am Terminal aufhalten. Die schütze ich. Am besten das, auf dem ich mich gerade befinde. System unterbrochen. System reaktiviert. Lebensfunktionen kritisch. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Schwere Verwundung entdeckt. Gegnerischer Funk wird abgefangen. Sprengsätze scharf. Zündung in drei, zwei, eins. Ich bin noch hier, Agent. Aber uns rennt die Zeit davon. Ich stecke auf der letzten Fähre. Aber wir müssen sie erst sichern und zum Laufen bringen. Macht die Sprengsätze bereit und dann los! Wir lassen hier kein einziges Schiff zurück! Agent, Sie müssen die Sprengsätze entschärfen. Sprengstoff entdeckt. auf Kurs nach Liberty Island. Wenn ich ehrlich bin, kann ich es kaum erwarten, sie fertig zu machen. Kelso, ich habe mir Parnells Daten angesehen und etwas entdeckt. Offenbar hat er unter dem Namen Projekt Eclipse an Kinas Biowaffe mitgearbeitet. Auf der Insel geht etwas Großes vor sich. Das gefällt mir nicht. Egal, was Kina plant, wir werden es verhindern. Ich traue Ihnen nicht. Aber was bleibt mir übrig? Vergeigen Sie es nicht. Einlaufende Fähre, 8 Meilen Ost. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Das Signal kommt von unterhalb der Statue. Das muss er sein. Willkommen auf Liberty Island. Wie ich sehe, hat die Division alles getan, mir ihre Minen und Armen zu schicken. Kina. Er hat unseren Funk gehackt. Agent, ignorieren Sie ihn. Sie kennen das Ziel. Konzentrieren Sie sich. Neutralisiere letzte EMP. Kina ist erledigt, Sir. Okay, Generalangriff vorbereiten. Alle Mann vorwärts. Die Black Tusk sind nicht zufällig in New York. Sie wollen sich Kina holen. Aber warum? Das, liebe Kelso, ist die 1-Million-Dollar-Frage. Fick dich doch, Kina. Ich schalte fürs Erste auf Funkstille. Wir wollen ihm doch nicht unsere Absichten verraten. Hören wir nicht auf das, was er sagt. Wir werden ihn nur manipulieren. Kelso, Ende. Verstanden. Wir haben die Division gesichert. Aber wir sind bereit, das Paket entgegenzunehmen. Setzt den Razorback ein. Der Razorback ist bereit, Sir. Aktivieren. Sie müssen den Razorback ausschalten, aber davon profitiert Ihr Gegner. Was werden Sie tun, Agent? Das nennt man wohl eine Zwickmühle. Sir, die Division nähert sich dem Razorback. Dem Razorback darf nichts passieren. Wir brauchen seine Drohnen, um Kina zu orten und auszuschalten. Verteidigen Sie. Razorback entdeckt. Schwachpunkte entdeckt. Verstärkung ist unterwegs. beeindruckend, Agent. Jetzt weiß ich, warum man Ihnen den Einsatz anvertraut hat. Sie sollten zum Sockel kommen, damit wir uns näher unterhalten können. Der Vordereingang ist außer Betrieb, aber hinten ist ein Personaleingang. Sie finden ihn schon. Robot meine Minimap umgewandelt ins Fadenkreuz. An alle verbleibenden Einheiten, bereit machen zum Angriff. Alles, was wir haben, zum Südwesten des Gebäudes. Verstanden? Verstanden, Sir. Marodeur einsetzen. Es ist unsere letzte, Sir. Machen Sie's! Drohne der Klasse Marodeur entdeckt. Sir, wir haben die Marodeur verloren. Keener, du Hurensohn! Sir, die Kampfhunde. Sie wurden gehackt. Dann unternehmen Sie etwas. Tun wir, Sir, aber das Signal wird gestört. Wir haben keinen Zugriff. Gottverdammt! Sir, wir haben keine Reserven mehr. Ich weiß. Agent, Ihre Moral und Ihr Spielzeug scheinen gebrochen. Sollen wir auf Verstärkung warten, Sir? Nein. Bis sie ankommt, ist es zu spät. Wir sind hier fertig. Bleiben wohl nur noch wir, Agent. Mein Aufenthaltsort ist bekannt. Ich warte. Tragbares elektronisches Gerät erkannt. Echo in der Nähe entdeckt. Echo entdeckt. Ihr wisst, wozu ich fähig bin. Ihr glaubt, Ressourcen seien begrenzt. Meine sind endlos. Ja, jetzt hast du ja auch einige Punkte zum Wiederausgeben, wenn du voll bist, ne? Weiter. Was? Nur noch ein paar Schritte. Jetzt hast du auch einige Punkte zum Ausgeben, ja, ja, wenn du da fertig bist. Genau. Ich hab nämlich gar nix mehr. Wenn's da wieder die Bilder weng nachbaust, da bist so schnell über das Zeug los, das glaubst du gar net. Hab neulich auch einen gemacht, aber jetzt reicht's wieder für eine Zeit. Ja. Also auch viel ausgegeben mittlerweile. Wenn's net sowieso stupide wär, die Scheiße da zu mache, immer wieder das Gleiche. Ja gut, bei mir sind's jetzt über 13.000 Punkte. Du bist ganz schön hergekommen jetzt auch. Aber du spielst ja fast immer jeden Tag einmal ein wenig. Ja, meistens schon. Datenbereinigung eingeleitet. Wenn du nie die Kontrolle übernimmst, wirst du sie nie haben. Das ist der Unterschied zwischen uns. Darum bist du immer noch Agent der Division. Rotes Verbrennergeschütz entdeckt. Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Rotes Sturmgeschütz entdeckt. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Feindliche Luftdetonationssuchermine entdeckt. Roten Stecherdrohnenstock entdeckt. Feindlichen Stecherdrohnenstock entdeckt. Rote Stürmerdrohne entdeckt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Rote Minensuchermine entdeckt. Feindliche explosive Suchermine entdeckt. Agent, was tust du hier? Vertraust du wirklich denen, für die du arbeitest? Vertraust du dir überhaupt selbst? Wem kannst du vertrauen? Elektronisches Gerät erkannt. System neu gestartet. Initiiere Endsequenz. Endsequenz. Was das wohl bedeuten mag. System unterbrochen. System wieder online. Klasse, geschafft. Ich hatte schon Angst, dass du das große Finale verpasst. Du hast es dir verdient, Zeuge dieses Neuanfangs zu werden. Wer weiß, wenn du den Höhepunkt meiner Arbeit erlebst, begreifst du vielleicht, was ich vollbringen will. Erste Startsequenz aktiviert. Unbekannte biologische Verbindung entdeckt. Richtig. Da ist ein Eclipse-Sprengkopf auf der Rakete. Absurd. Roten Scharfschützenturm entdeckt. Feindlichen Scharfschützenturm entdeckt. Rote Stürmerdrohne entdeckt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Rotes Sturmgeschütz entdeckt. Du verschwendest dein Talent und deinen Einsatz. Du hättest Wunder vollbringen können. Echt tragisch. Ich glaube, du verstehst mich. Ich tue das nicht für mich. Ich tue es für uns alle. Von dir verlange ich nur, deinen Geist zu öffnen. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Rotes Verbrennergeschütz entdeckt. Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Der Sprengkopf wird in der gesamten Stadt den Reset-Knopf drücken. Ein Neuanfang. Wir beide haben dieses Ziel. Ich beschleunige nur den Prozess. Entdeckt. Rotes Artilleriegeschütz entdeckt. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Raketenziel erfasst. Manhattan. Roten Scharfschützenturm entdeckt. Feindlichen Scharfschützenturm entdeckt. Gescheitert. Nicht mehr schießen. Jetzt haut er ab, klar. Das war's. Ich bin mal raus aus der Gruppe, sonst muss ich mir das Video noch nochmal anschauen. Alles klar, danke dir. Bitte, viel Spaß beim Punkte ausgeben. Agent, bin unterwegs. Ja. Holen Sie sich Keener. Hast du Ferien? Na, heit hab ich frei. Ah, schön. Dann überraschenderweise. Ja, auch nicht schlecht, oder? Bin aufgestanden, wollt in die Arbeit gehen, ich schau aufs Ding, aufs Handy, SMS, na ja, brauchst nicht. Das war's, Keener. Keine Bewegung. Ah. Meine Zeit ist um. Warte, was tust du da? So, ich mein dritten Charakter noch etwas hochspielen. Ich geb jetzt da meine Punkte aus. Ja, ja, geht ja schnell. Ja, leider. Je nachdem. Ja gut, dann noch viel Spaß, bis ein andermal. Ja, ich bedank mich bei dir, gell? Danke. Ja, ja. Okay. Abtrünniger Agent gestorben. Fahr zur Hölle! Na los. Gehen wir zurück nach hinten. Gegnerisches Signal abgehört. Schäfer, melden. Schäfer? Jetzt kann man doch schon wieder nicht. Das ist unglaublich. Warum geht es nicht? Schäfer, hören Sie? Ich höre. Rückzug. Keener ist tot. Er hat das Netzwerk aktiviert. Welcher Schaden? Parnells Uhr sammelt die Daten. Scheinen alle zu sein. Scheiße, mehr Abtrünnige. Genau das, was wir jetzt brauchen. Da geht's. Nein. Jetzt wird's den Kopf. Das ist perfekt. Das zwingt die Division in die Knie. Da geht's nicht. Und jetzt vernichten wir sie. Ein für alle Mal. Ja, keine Ahnung, warum das nicht funktioniert. Hör zu. Das ist die Wahrheit, Leute. Benitez und die JTF wären ohne die Division am Arsch. Ja, es ist Zeit, den Himmel nach Schweinen abzusuchen. Ihr hört's ja. Die Bullen. Keine Ahnung. Und ich muss meine Worte wohl zurücknehmen. Ich wollte nur sagen, tut mir leid wegen Faye. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Warum hat sie sich nur für die Black Tusks entschieden? Warum habe ich es nicht geahnt? Hat keiner. Sie hat alle getäuscht. Aber mich nicht. Ich hab ihr nie getraut. Niemals. Sie andererseits. Sie waren gut. Das gibt mir beinahe wieder Hoffnung. Beinahe. Übrigens, ins Netzwerk konnte ich nicht eindringen, aber diese Uhr, sowas habe ich noch nie gesehen. Jo. Root-Verzeichnis beeinträchtigt. Subroutine entsperrt und synchronisiert. Alle Subroutinen entsperrt und synchronisiert. Integration abgeschlossen. So, jetzt wird's vielleicht interessant für den einen oder anderen, wenn man dann einen zweiten Charakter gemacht hat, kann man sich im Weißen Haus eine Blaupause kaufen. Das haben bestimmt auch schon 1000 Leute gesagt, aber für einer, der wo's am Anfang steht, ist das ganz was Neues. Das war praktisch das da. Und weite Blaupausen. Und weite Materialien. Haben wir das gekauft. Das andere gekauft. Ja, das kaufen wir auch noch. Dann übertragen sich die Punkte auf alle anderen Charaktere. Das heißt, wenn ich jetzt Materialien einlöse oder kauf mit meine SHD-Punkte, dann übertragt sich das auch auf meinen ersten Charakter und deswegen machen wir das Ganze da. Nur Geld überträgt sich net. Also Geld, wenn man jetzt da einballert, das bleibt auf dem Charakter, nur Materialien. Und da geht dann doch ein wenig ebbes. Noch ein wenig. So, da haben wir noch. Ja, widder. Un da schwinden die Ressourcen. Das is zu viel Zeug. Prima, Sie zu sehen. Die Verschluss gibt's ja so. Glaubst du net. Ja, dann halt net. Hi, ich könnte Ihnen beim Anfertigen helfen, aber ich habe keine Vorräte mehr. Sicherer Bereich betreten. Weiß ich nimmer, was in dem Set alles drin war. Sicherer Bereich entdeckt. Agent braucht Verstärkung. Ich hab keinen Plan. Wieder einmal. Aber dann schauen wir mal. Wie ist das nochmal gegangen mit dem Kopfschuss? Das? Sicherer Bereich betreten. Und direkt nachschauen. Wir bitten alle Zivilisten dringend, wachsam zu sein. Es wurden feindliche Einheiten außerhalb des Sicherheitsbereichs gesichtet. So. Einmal. Dann. Zweimal. Dreimal. Mal. Fünfmal. hin wahrscheinlich. Nur ohne Kopfschussschaden, naja. Annern hab ich net. Vielleicht etwas für Sie tun? Hat man noch en Kopfschussschaden. Wart mal, da haben wir was anderes. Dann nehmen wir Was hab ich denn da für eine? Hab ich auch nicht geholt. Ach so. Okay. Und was haben wir hier wieder? Ist besser beinand. Ja, umgelegt, ja. Genau, dann brauchen wir grad ein anderes Talent. Hoffentlich hab ich das. Müssen Sie was anfertigen? Nein. Da haben wir. Schloss. Schlecht. So, dann brauchen wir noch den anderen. Und das da. Und Gewehre. Ja, haben wir da noch so einen Scheibengeister-Mod? Haben wir da was? Schon, schon, schon. Passt. Mal wieder Schwein gehabt. So, und jetzt müssen wir das noch oben regeln da. Was brauchen wir da noch? Weiß ich, ja, der. War nicht verkehrt. Und da? Uhu. Bist du blöd, oder? 19 Millionen. Scheiße, oder? Und funktioniert's jetzt nimmer? Ach so, weil's den umhauen muss. So, jetzt, wenn ich mich da hersetz. Ah, daneben. So, aktiviert. Jetzt sind die nicht aktiv, die Scheißdinger. 23, 24. Und dann geht's nimmer. Es is verbuggt, hätt ich gesagt, gell? Is jetzt das Ding hier gekommen? Willst du wissen, oder? 91 Grad. Ja. Agent fordert Verstärkung an. 53 Millionen. Nicht, oder? Also schauen wir so. 53 Millionen mit dem Scheißding da. Glaubst du nicht? Oh. Aus der Rüstung. Oh. Das zockt er gar nicht, du. 50 Millionen. Unverwundbar, schauen wir mal. So. Da. Ja, geht man das so. Da, die da. Vollständig. Nicht vollständig. Hi, suchen Sie was Bestimmtes? Nicht. Handschuhe haben wir nicht. Da und da. Das komische Recycling-Teil da. Ah, da haben wir noch was, genau. Immer schön, Sie zu sehen, Agent. Moment. Widder des Recycling-Zeug. Des schafft. Brauchen Sie bei irgendwas Hilfe? Do. Schön, Sie zu sehen. Brauchen Sie irgendwas? Richtig deier. So, jetzt hab ich aber aa noch, gell? Hi, suchen Sie was Bestimmtes? Geht nur mehr.